Viele Menschen betrachten Schnarchen nur als ein lästiges Geräusch. Doch in Wirklichkeit steckt ein faszinierender Mechanismus dahinter. Schnarchen ist weiter verbreitet, als man denkt, und tritt während des Schlafs auf. Im Schlaf entspannen sich die Muskeln in ihrem Rachen so stark, dass ihre Atemwege enger werden. Beim Ein- und Ausatmen muss die Luft durch den verengten Rachen strömen. Während ihr Körper die Luft nach unten drückt, beginnen die entspannten Gewebe im Rachen zu vibrieren. Und genau dadurch entsteht das vertraute Schnarchgeräusch. Oft ist das harmlos, doch starkes Schnarchen kann auch ein Hinweis auf Sauerstoffmangel sein.